Hey zusammen und willkommen zu Super Hexagon, ein Spiel, wo ist auf Steam erschienen. Vor, glaube, noch nicht so lang. Es hat es, glaube, schon länger für iTunes gegeben, also nicht für Android, aber für Apple Produkte. Und das ist eigentlich ein Spiel, wo nur zwei Tasten braucht. Ihr seht jetzt hier, warum. Press Space to select. Hexagoner, Hexagoner steht fahren natürlich beim einfachsten an. Begin. Und eben das da, das Dreieck. Und ich muss mich so bewegen und dann kommen Wänge auf mich zu und ich muss dann ausweichen. Und ich glaube, das Spiel ist nicht für Epileptiker. Game over. Ja, 3 Sekunden. Weh. Begin. Also. Nochmal. Excellent. Game over. Ich glaube, es ist immer schlecht, aber es ist so ein richtiges Rage-Spiel. Excellent. Game Fuck. over. Also wenn Begin. ich 10 Sekunden muss ich schon schaffen. Das soll, glaube ich, auch nicht allzu schwierig sein. Game over. Und ich bin dumm. Begin. Wieder mal bewiesen, dass ich dumm bin. Offiziell dumm. Oh, Game over. Schon wieder. Begin. Ich sage auch nicht allzu viel, weil man muss sich schon ein bisschen konzentrieren. Also man so schlecht kann sein wie nicht. Line. So, wenigstens. Oh, das andere Level. Game over. 14 Sekunden, okay, nicht schlecht. Dann zeigen wir euch auch nochmal die schwierigeren Levels, die sind dann wirklich schwierig. Game over. Fuck, zu weit bewegt. Begin. Game Oh. over. Begin. Yeah, 3 Sekunden, wie genial. Also die Musik ist wirklich genial, muss man ja mal dazu sagen. Game over. Das ist eigentlich Begin. Etwas vom Einzigen, wo. Also nein, eigentlich nicht. Game Aber es macht, over. Es bewegt einem zu, Begin. zu drücken Retry, Retry. Game over. Begin. Cool. Also, ist natürlich auch mit dem Game Beat, over. Beat ist recht Begin. wichtig, das hat nicht zu viel schnurren, weil sonst kann ich es ganz sicher nicht. Game over. Boah, was läuft? Also, konzentrieren, Fabu. Game Fuck. Over. Ich bin immer Begin. zu langsam, die Reaktion ist natürlich das Wichtigste in diesem Spiel. Aber das hätte ich jetzt auch nicht müssen sagen, weil das Begin. Offensichtlich ist. Aber ich wollte jetzt nochmal 10 Sekunden schaffen, mindestens. Game Also wenn man mal richtig Begin. im Fluss ist, dann geht's halt weg. Also vorher jetzt, bevor ich die Aufnahmetaste gedrückt, wirklich noch kein einziges Mal gespielt. Line. So, jetzt wenigstens wieder das andere Level. Excellent. What the fuck? Game over. 18 Sekunden, nicht schlecht. Begin. Let's try again. Ah, okay, wer mir sagt, Musik ist nicht geil, der hat Game keine Ahnung. Over. Begin. Jetzt ernsthaft. So richtig schön 8-Bit-mäßig, so in der Art. Game Fuck. Over. Begin. Aber das ändert nichts daran, als ich scheiße bin in diesem Game. Aber schwierig ist es, das muss ich auch nicht Over. erwähnen. Begin. Das sieht man auch. Vor allem, ich habe mir mehr vorhin ein Line. Video vom Game gesehen und hey, mir wird schlecht. Es wird zwar Game eher bald over. schlecht. Begin. So wie wenn man ein bisschen schlecht ist, wird es dir da nicht schlecht. Aber ich muss sagen, es ist auch nichts für Epileptiker. Game over. Für mich auch nicht, aber für Epileptiker noch weniger. Game Ah. over. Begin. Aber es Game macht over. richtig süchtig und Begin. macht auch Spaß. So. Vor allem darf man nicht zu fest drücken, weil sonst geht man zu weit. Line. Game Ah, das stimmt. over. Oh, jetzt wäre Begin. gerade eine Spirale gekommen. Die habe ich noch nie gehabt. Ja. Lag. Game over. Begin. Und es kostet 2 Euro. Das ist etwa 2,50 oder 3 Franken, keine Ahnung, ich weiß nicht genau, auch etwa Game 2,50. Over. Begin. Das ist auf Steam im Moment Aktion zwischen 2,99 Euro. Game Riesen over. Unterschied, ich weiss. Begin. Und es braucht fast keinen Speicherplatz, was so offensichtlich ist und nicht so verwunderlich. Game over. Begin. Ich glaube, es ist noch wichtig, dass ich immer mit der Dreirichtung mitgehe, das ist vielleicht ein bisschen einfacher. Okay, nicht wirklich. Ah, das ist schon. Game over. Nein, du glaubst Begin. Beide Richtungen, nicht nur drei Richtungen. Game Aber wenn drei over. Richtungen wechseln, Begin. wird schon recht verwirrend zum Teil. So. Oh. So. Game Nein! over. Noch Begin. einmal 10 Sekunden, dann zeige ich mal die anderen Levels. Game over. Okay, das ist jetzt dumm gewesen. Okay, konzentrieren. Game over. Begin. Ich habe gesagt, konzentrieren. Game Mann. over. Begin. Okay, es macht, glaube ich, keinen Unterschied, ob ich rede oder nicht, darum rede ich jetzt einfach mal. Game over. Vielleicht macht es doch Begin. einen Unterschied, aber ich rede trotzdem. Weil ohne Reden ist das Leben langweilig. So. Game over. Ich bin immer zu Begin. langsam. Game over. Das war einfach Begin. dumm gewesen, nur. Und wenn ich vorhin die 18 Sekunden habe geschafft, weiß ich auch nicht. Game over. Genau. Begin. Aber meine Dummheit kurz ausgesetzt, dann habe ich es geschafft. Game over. Begin. Ich bin wirklich ganz langsam, das stresst ein bisschen, weil sonst. Ja, sonst würde ich es schaffen. Line. So. Excellent. Game Fuck. over. Fast 20 Sekunden, easy. Also. High Scores. Juhui! Was, 14 Sekunden? Ich habe ja mehr geschafft, was soll das? Also. Spielen wir mal Hexagon Earth. Begin. Oh, die Musik, ich liebe es einfach. Game over. Ich meine, schau euch das an. Ah, krank. Boah, die Musik zieht richtig mit. Excellent. Game over. Begin. Und es gibt wirklich, der Entwickler vom Spiel hat tatsächlich 60 Sekunden durchgehalten beim Schwierigsten, wo der erst noch kommt und noch ziemlich schwieriger ist als. Begin. Aber mal schauen, ob ich bei dem 10 Sekunden schaffe, zumindest. Game Ah. over. Sieht Begin. nicht wirklich so aus, aber ist ja möglich. Game over. Nein, Mann! Begin. Warum bin ich so blöd? Game over. Begin. Oh, stresst so richtig, immer drücken. Again, again. Game over. Begin. Und dann so solche wie der verkacken. Aber eben, Game bei Epileptikern ist es wirklich Leute, macht schon mehr recht nervös. Zwar nicht der Anfall, Game aber over. Begin. Nervös macht es trotzdem. Game over. Ja, Begin. komm, das ist ja wirklich krank, teilweise. Also. Game over. Begin. Vielleicht gibt es ja noch zwei, drei Folgen, dann bin ich vielleicht Game over. Begin. schon ein bisschen besser. Hoffentlich. So. Game over. Aber das ist Begin. doch fast nicht möglich. Ich meine, 10 Sekunden muss man schaffen, komm schon, Fabu. Excellent. So, geht ja. Line. Dann Game wenigstens- ja, over. 10 Sekunden, gut. Dann kann ich noch das zeigen. Begin. Das ist ja wirklich krank, vor allem ist alles in einer Game Farbe. over. Es wird schwieriger macht zu erkennen, was es jetzt zu was gehört. Game over. Aber, Begin. boah. Oh. Game Okay, jetzt over. ernsthaft. Findet irgendjemand die Game Musik nicht geil, das over. als Kommentar. Keine Angst, ich blocke nicht. Aber die Game Musik ist doch over. hart. Wenn ich noch ein bisschen besser werde, könnte ich Excellent. Musik ein Game bisschen over. Musiker. Begin. Ich könnte Musik ein bisschen besser hören, hier ist aber, glaube ich, keine 10 Game Sekunden. over. Begin. Game over. So, ich mache jetzt Begin. professionellen Eindruck, indem ich meine Game Drücke immer over. bewege und bei 1,5 Sekunden fehle. Game over. Ich Begin. drücke immer zu fest und so. Ja, weil, nein, keine Ausrede. Game over. Begin. 5 Sekunden sollte schon drin liegen. Excellent. Game Ja. over. Begin. Noch ein bisschen auf dem spielen, dann ist das erste sicher einfacher. Excellent. Game over. Begin. So krank. Game over. Begin. Wirklich richtig, das, was man krank versteht. Vor allem, als der eine 6 Sekunden durchhält, das wird bei allen 10 Sekunden noch Game schwieriger. over. Okay, jetzt nochmal. Dann kann man noch freischalten. Begin. So. Ha, so einfach. Game over. Ups. Begin. Oh, ich liebe die Musik einfach. Vor allem das Spiel bewegt sich immer noch so geil mit der Musik. Game over. Begin. Also, das Schwierigste ist einfach, dass man nicht zu fest drückt. Line. Game over. Begin. Man muss sich schon recht konzentrieren, als man im zweiten Level ein bisschen weiterkommt. Mal schauen, ob ich 20 Sekunden schaffe. Das sollte, glaube ich, auch drin sein. Game over. Begin. Game Oh, over. Look. Begin. Ich bin verdammt Pro-Gamer, ich mache 360. 360. So, Line. So, zweites Level. Wow, ein bisschen schwieriger, ein bisschen. Ist gut. Ja, das Game over. Fuck! Begin. So knapp. Mal schauen, das schaffe ich noch. Game over. Begin. Boah, ich wollte mir die Musik nachher gerade runterladen, wenn ich sie irgendwo bekomme. Line. Wenn mir wunder, wo man die kann Game over. Bekommen oder Begin. finden oder was auch immer. Vor allem irgendwie ab 10 Sekunden dreht es. Das ist nicht wirklich dreidimensional, aber es gibt so wie eine Fläche. Also es ist nicht mehr, es ist immer noch zweidimensional, aber nicht ganz so zweidimensional. Aber es ist richtig hardcore. Game Ah, over. Mann! Begin. Das stresst mich. Über 10 Sekunden kommt nichts etwa schon noch. Line. So, geht. Game Fuck, over. Wenn ich weit Begin. Okay, der seht schon, ist wirklich Line. Ziemlich schwierig. Vor allem das da, wenn sich dann so schnell Game anfängt zu over. drehen. Begin. Richtig schön verwirrend und aggro machen. Mit den Farben vor allem. Line. Also wenn meine Mama Game jetzt zuschaut over. und kotzt hat, Begin. übernehme ich keine Verantwortung mehr für meine Let's Plays ziemlich. Oder hoffentlich, ich weiß ja nicht, welches Tag zu mir. Game over. Ach, zu langsam. Begin. Game over. Begin. Game over. Begin. Line. Game Das ist wirklich over. das Geile an Indie Games. So simpel und trotzdem so geil irgendwie. Wisst ihr, meine Meinung? Weil Line. so kommt man halt auf Ideen, wenn man kein grosses Budget zur Verfügung hat. Oh, Alter! Game Ah. over. Begin. Ich muss schnell mein Headset Game richten. over. Schnell. So. Begin. Ich hoffe, man versteht mich auch gut. Line. So. Sa, sa, sa. Ah, sa, ja. Game Oh, over. Oh, Level up. Bin Begin. jetzt cooler. Ich glaub schon ein bisschen, hä? Das erste Level ist wirklich nicht allzu schwer. Nein. Also nicht, als ich es jetzt jedes Mal würde schaffen, aber es geht noch gerade. Game Fuck, over. Das- Begin. Ich nehme mich wunder, ob ich irgendwann mal das würde schaffen. Line. Game Fuck. over. Begin. Falsche Richtung gedrückt. Line. So, Line. Zweites Level. Das Wichtigste ist wirklich etwa der Fluss, dass man ein bisschen hat. Oh, eine Spirale. Triangle. Excellent. Game Fuck. Over. Begin. Schnell. Game over. Begin. Scheiß Erkältung, Stress. Also mit der Farbe ist natürlich auch geil gemacht. Begin. Ich probiere dann noch mal ein bisschen die anderen Levels. Ich weiss jetzt gar nicht, wie lang als das Video wird. Game Aber das ist auch nicht so over. Schlimm, Begin. weil es auch nicht nötig ist, dass Game es, oh, over. weil Begin. Es auch nicht nötig ist, dass es auf 1080 rendern. Game over. Ist Begin. Nicht so schlimm, dass es ein bisschen länger ist. So. Line. Line. Oh, Stress, Stress. Game Fuck. Over. Begin. Okay, ich muss sagen, es macht schon ein bisschen nervös. Aber schlecht wird's mir nicht. Line. Oh, what the fuck. Game over. Begin. Ah, bitte. Nicht gerade das Einfachste. Definitiv schon einfachere Line. Games. Game over. Begin. So. Game Das soll mal over. einer sagen, Baller Games machen aggressiv. So Scheiß macht aggressiv, nicht Baller Games. Game over. Begin. Line. Game over. Ja, Mann. Begin. Game over. Begin. 20 schaffe ich schon noch einmal. Game Aber over. so auf jeden Fall Begin. Nicht. Game Geht echt over. weh als der auch. Begin. Ah ja. Oder nehmen wir lieber die Pfeiltaste. Obwohl, die linke Hand hat ja scheinbar bessere Reaktionszeit als die rechte. Also, ich weiss nicht, es hat da nur mal erzählt. Früher in der Schule. Ich weiss nicht, ob es stimmt. Game Fuck. Over. Begin. Ich versuch's mal mit der linken Hand. Da, Game nein, ich over. bin nicht dran. Begin. Das sieht ja nicht, ob ich mit der rechten oder linken tue. Von dem her ist es eigentlich ziemlich egal. Wäre so sonst, Nein. aber egal. Game Fuck. Over. Begin. Komm schon, 20 Sekunden. 20 Sekunden wollte ich noch knacken, bevor ich das Video beende. Also knackt habe ich sie eigentlich schon, aber ich wollte es nochmal Line. schauen. Game over. Begin. Bis mal checken, in welche Richtung als man muss, ist schon nicht ganz einfach. Line. Game Ja, das over. war dumm gewesen. Begin. Game over. Begin. Game Fuck. Over. Das Begin. nicht in eine Richtung und dann in die andere. So, 10. Das geht schon. Line. Das Geile ist ja, dass die Levels immer andere sind. Game Fuck. Over. Begin. Arsch. Line. Spirale. Triangle. Game over. Yes, über 20 Sekunden. Begin. Oh nein, das hätte ich jetzt eigentlich gar nicht wollen. Game So over. Gut. Nochmal das andere. Oh. Begin. Ah, ich liebe die Musik einfach. Game over. 5 Begin. Sekunden wenigstens. Komm, jetzt schlagen wir Game auch noch. Over. Jetzt schlagen wir noch in beiden Begin. Levels den Highscore, aber ich fange beim anderen an. Game over. Und dann bin ich dann fertig. So 10 Begin. Sekunden. Oh, die Musik! Ich bin verliebt. Game Fuck. Over. Begin. Und für die, die denken, ja, wollte ich mal ausprobieren. Manchmal gibt's, glaub ich, bin nicht sicher. Kann sein, dass ich noch falsch angegangen bin, aber Open Hexagon, da kann ich, das ist mal der Link in der Beschreibung auch tun. Line. Excellent. Yes, neuer Rekord. Game Nein! over. Begin. Das hat noch fast 20 Sekunden geschafft, komm schon. Line. Game over. Wenn jetzt irgendjemand Begin. Mit Noob in den Kommentaren kommt, dann gibt's Kläpple an den Kopf. Game Fuck. over. Begin. Okay, vielleicht bin ich wirklich Noob. Ah, aber ich habe mir eigentlich das Ziel gesetzt. So, hier nochmal auf 10 Sekunden, dann im anderen Rekord schlagen, dann ist das Video fertig. Line. Game over. Und jetzt noch hier Rekord schlagen. 10 Sekunden wird ich auch nie schaffen, Game aber over. Begin. Boah, dann bis 60 Sekunden durchhalten, Game stell ich mir das over. Mal vor. Du musst irgendwie Game Slow Motion over. Hirn haben. Begin. Weißt du, gell, wenn man in echt Slow Motion kann Game sehen, also over. nicht nur durch die Kamera. Game Fuck. over. Fast Begin. mal Rekord. Game over. Begin. Game over. So, das Begin. ist Game over. Begin. Game over. Ah, komm, wir Begin. sollten dann noch ganze Runde schaffen, das ist zeitlich etwa fast unmöglich. Game over. Begin. Game over. Begin. Game over. Begin. Okay, probier jetzt mal mit der Richtung mit. Game over. So. Begin. Game Okay, over. das ist gut Begin. wieder. Game over. Begin. Game over. Okay, was? Begin. Mal probieren zu achten auf das, was reinkommt, und nicht das, was gerade bei mir ja, nicht. Aber ich will jetzt schon meinen Rekord schlagen. Ich kann jetzt nicht Game schlafen. over. Begin. Vor allem muss ich dann noch Game Geschichte over. lernen. Okay. Begin. Ich glaube nicht, dass meine Geschichtslehrerin Game die Let's Plays over. schaut, aber ist. Begin. Sorry. Zwei Proben Game over. Über Palästina-Konflikt. Dumm, ich finde es schon ein wichtiges Thema, aber nicht zwei Game over. Proben drüber. Begin. Wenn man es nicht checkt oder einfach zu dumm ist, so wie ich, dann hat man einfach Game geschissen. over. Das ist lieber ein Begin. Anderes Thema. Game over. Begin. So, mal schauen. Game Fuck. Over. Begin. Game over. Begin. Ich glaube, das Video wird nie fertig, ist aber nicht über 6 Sekunden. Game over. Begin. Game over. 5 Begin. Sekunden, 9 Sekunden mehr, komm schon, Babu. Game over. Begin. Halbe Sekunde. Game Okay, das over. kommt. Begin. Musik ist auch Game etwas vom over. Wichtigsten an diesem Game. Das wird jetzt, glaube ich, nicht so lange gehen. Game over. Begin. Vor allem, bis es immer noch mit dem Beat bewegt, das ist etwas Brutalste. Game over. Begin. Das ist so wie Herzschlag. Game So over. dum, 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 Begin. Dum. Game over. Begin. Ah, habe ich jetzt vorhin den Rekord geschlagen? Game over. Begin. Game over. Begin. Game over. Begin. Game over. Begin. Es sieht, glaube ich, einfacher aus, als es Game ist. Over. Begin. Einfach ist es wirklich nicht, das kann ich mal sagen. Game over. Da kann man mir kommen mit Begin. was man will, aber einfach ist es nicht. Auch wenn es Game der over. Ersteller geschafft hat, Begin. in 60 Sekunden. Das schafft niemand anders. Game over. Okay, vielleicht schon, Begin. aber ich nicht. Game over. Begin. Ich habe zwar vorhin auch den Rekord geschlagen, aber ich bin mir nicht sicher. Und vor allem bin ich süchtig, das ist auch der Game over. Begin. Grund, der Hauptgrund. Game over. Begin. Game over. Game over. Game over. Begin. Ja, genau so. Game over. Begin. Ah, Game Mann. Over. Begin. Geh jetzt dann mit Teddy umarmen, dann ist alles Game gut. Over. Begin. Ah, Game fuck. Over. Begin. Weißt du, die Kreise, da musst du zeitlich einfach schon Game wissen, was over. es kommt. Begin. Dass du von der Zeit her überhaupt lenkt, habe Habe ich auch nicht gewusst. Game over. Begin. Game over. Okay, new record, gut. Das wär's gsi und mit dem sage ich mal: Tschüss zusammen. Tschüss. Tschüss. Tschüss.